abends frag ich meine mutter heimlich nach dem glocken läuten wie ich mir die tage und die nacht bereiten soll tief im grund verlange ich immer alles restlos zu erzählen in akkorden auszuwählen was in klängen mich um spielt leise lauschen wir zusammen meine mutter träumt mich wieder und sie trifft wie alte lieder meines wesens dur und moll so